Wollen wir jetzt mal dein Herz hören oder erst von deinem Bruder? Wir sind Phyllis und Zerki. Ich bin Milan. Ich bin Isida. Hi. Viel Spaß bei unserem Video. Abonnieren nicht vergessen. Daumen hoch! Warte mal, warte mal. Erst alles anmachen, wenn es läuft. Jetzt ist das Baby verschwunden. Da. Baby, was ist das? Das Herz. Vom Baby das Herz. Jetzt hören wir gleich mal euer Herz. Wollen wir jetzt mal dein Herz hören oder erst von deinem Bruder? Einen wunderschönen guten Tag. Ihr habt ja gerade gesehen, die Hebamme war bei uns. Wir haben die Herztöne vom Baby gehört. Ich leide seit gestern an unheimlichen Kopfschmerzen. Das ist echt nicht mehr normal. Sie hat aber gesagt, es kann durch die Hormone kommen. Ich soll es aber irgendwie trotzdem bei meinem nächsten Arztbesuch nochmal ansprechen. Gerade weil auch mein Blutdruck immer so schwankt. Von sehr hoch bis hin zu sehr niedrig. Ich bin gerade dabei, Nudeln zu machen. Ich habe jetzt gedacht, ich mache mal so One-Pot-Pasta. Und da habe ich jetzt einfach Champignons angebraten. Habe Sahne dazu getan, ein bisschen Tomatenmark, einen halben Esslöffel, nicht viel. Gewürzt habe ich, und zwar mit unserem Lieblingsgewürz für Pasta von der Coro Drogerie. Fokus hier. Das ist jetzt leer. Ich habe jetzt das letzte hier benutzt. Das müssen wir auf jeden Fall nochmal nachbestellen. Und falls ihr auch was bestellen wollt, der Rabattcode ist in der Infobox verlinkt. Da bekommt ihr nochmal ein bisschen Rabatt, falls ihr da bestellen möchtet. Wir bestellen ja wirklich regelmäßig allen möglichen Kram, Trockenfrüchte, Öle, Kokosöl, Gewürze und so weiter und so fort. Genau, und jetzt gucke ich immer mal wieder, ob da Wasser nachgeschüttet werden muss, weil ich mache das immer so Pi mal Daumen, um ehrlich zu sein. Ich habe da irgendwie nicht so ein Rezept, da kommt jetzt so und so viel Wasser rein, sondern ich gucke einfach, wie die Konsistenz dann so ist. Aber die Nudeln müssen noch ein bisschen, ich kann den Herd aber ein bisschen runterstellen. Ja, leider habe ich gestern auch mich total übergeben müssen, also wirklich mehrmals, und ich kann mir auch vorstellen, dass die Kopfschmerzen dadurch natürlich verstärkt wurden. Ja, aufräumen wir auch mal wieder ein bisschen bitter nötig hier, ne? Gucken wir, wie das hier aussieht. Aber die Kinder haben Berliner gegessen. Oder in manchen Teilen Deutschland sagt man auch Krapfen. Bei uns sagt es Berliner. Ich räume das jetzt mal weg. Ja, und dann mal gucken. Was auch immer ganz, ganz viele fragen oder sich wundern, ist, warum mein Babybauch so groß ist. Ich muss sagen, das war aber schon immer so. Also es ist natürlich von jeder Schwangerschaft oder mit jeder Schwangerschaft ist es mehr geworden. Aber bei Milan zum Beispiel hatte ich auch recht schnell einen Bauch und dann wurde es halt mit jedem Kind ein bisschen schneller. Am Anfang sind es natürlich die Hormone, die den Bauch so ein bisschen aufblähen lassen. Mittlerweile ist es aber schon ein Babybauch, also das ist jetzt kein Völlegefühl, nicht Völlegefühl, so ein Blähbauch mehr. Die Schürze werden auch langsam hier zu eng, aber ich will mal wissen, wo der hin will. Also bei Kian hatte ich ja schon einen recht großen Bauch und jetzt bin ich mal gespannt, wie das bei diesem Mäuschen hier wird. Ja. Das sieht richtig gut aus. Leute, ich sag's euch, ne? Ich mache die Pasta fast nur noch als One-Pot, weil ich einfach finde, das schmeckt dann viel, viel besser. Ansonsten kippt man ja das Nudelwasser weg und so war ja Sahne und alles mit drin und die Nudeln saugen das halt richtig auf und das gibt nochmal so einen richtig intensiven Geschmack. Also mein Favorite bei Nudeln ist auf jeden Fall One-Pot, egal mit welcher Soße oder welche Variante. Ist einfach lecker. Genau, die sind jetzt ziemlich al dente. Ich mag sie auch nicht zu weich gekocht. Genau, können wir den Herd jetzt mal runterstellen. Dann lasse ich das Ganze nochmal 5 Minuten auf dem warmen Herd drauf. Habe den jetzt aber ausgestellt. Und dann können Milan und ich essen. Kian macht jetzt Mittagsschlaf und ich sehe das im Kindergarten. Und Milan und ich essen dann zum Mittag.
Hi. Eine Amane. Hi. Das ist meine. Ich will das essen, was ich essen will. Ich will das essen, was ich essen will. Ja, ich wollte auch gerne das essen, was ich gerne essen will. Ich muss jetzt das essen, was ihr esst. In den Kommentaren von dem Video gestern hat irgendjemand geschrieben, Serki hat auch immer mir Hunger. ein. Oder so. Papa, Ja, nee. und ich hol mir ein. Das hier, du kleckerst. Nein, Was wollt ihr holen? ich hol mir Deine Socken. Kann ich mal kurz. Geht ihr mal jetzt bitte hoch und macht ihr mal bitte euer Zimmer. Was ich sagen wollte ist, normalerweise bin ich hier so ein korrekter Mensch, ne? Und Dieses normalerweise schon. ich war gestern bei Netto, ich bin so mit dem Einkaufswagen unterwegs und da war so eine Frau, kennst du schon, man guckt die Frau an und denkt so, Gott sei Dank habe ich mit der nichts zu tun. So, schon wie die so rumläuft, so, ich kann alle umbringen. Auf jeden Fall bin ich dann so an dieser Frischtheke, nicht frisch, diese Tiefkühlboxen, ne? Und ich guck so, vielleicht könnte ich mir irgendwas holen, obwohl ich da nichts kaufen wollte, nur weil ich da jetzt lang laufe, ne? Dann auf jeden Fall war da die Frau wieder und ich guck so diese fertige Chicken Wings da, ne? Diese mit Barbecue und so. Ich überlege so, soll ich mir eine holen? Dann kam diese Frau, mit der ich nie im Leben zu tun haben möchte, ne? Und knallte dann gegen meinen Einkaufswagen. Okay. So, ne? Für mich ist das kein Problem. Haha, und weiter, weißt du? Dann sagt sie so, na, nicht nur ich hab Augen. Was? Hab mich so angepisst gefühlt, so, ne? Nicht nur ich habe Augen? Ja, also, warum siehst du das nicht? Okay. So, weißt du? Weil Warum siehst du das nicht, dass ich gerade gegen deinen Einkaufswagen fahre? Ja, ich bin ja auch so langsam gerollt, so, ne? Und guck so und dann knall ich dagegen, so. Und ich hab mich voll sauer gemacht, so, dieser Spruch, auch wenn es für mich keinen Sinn macht. Ja, dann mach die Augen auf, weißt du, so. Und, später, für mich war die Geschichte schon gegessen, so, ne? Man macht sich noch kurz so Gedanken drüber. Hexe, Alter, was denkt man? Dann läuft sie ja so weiter. Die Geschichte war schon für mich erledigt, so, ne? Und später, ich bin an der Kasse mit so hab mir ein paar Red Bull Dosen gekauft, ne? Bin dann an der Kasse, genau die Hexe wieder vor mir. So, ne? Und, so wie der Zufall das will, kennst du das, dass du mit dem Einkaufswagen Dem Vordermann? so an dem Vordermann so ganz leicht. Man merkt das gar nicht, man macht nur so, weißt du? Und auf einmal guckt sie mich an und macht dann so. Ich so, Entschuldigung, war nicht extra. Ja? Ja, aber hinten habe ich keine Augen, hat sie gesagt. So, ne? Und ich so, sie mit ihren Augen, ne? Auf jeden Fall, dann kam die Frau dran, die hat gepiept und so, ne? Ich dachte so, Alter, jetzt gebe ich dir mal einen Denkzettel. Und hab dieses Piep, Piep, Piep Dinger, die an der Red Bull dran war, einfach in ihre Kapuze gelegt. Was? Diese Red Bull werden oft geklaut anscheinend und da ist doch immer so ein Magnetstreifen. Okay. Die sind doch so geklebt, die gibt's immer an Zigaretten im Mund, Ja, ne? genau. Ich habe den einfach abgemacht, ich will nicht klauen, ne? Ich bezahl's ja, ne? So, und hab das einfach in ihre Jackenkapuze. Ich war auf einmal wie piep, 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 sie will raus. Piep, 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 piep. Ich habe fertig bezahlt, die Frau immer piep, piep, ich kann nicht angehen. Piep, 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 piep. Und dann kommt die Frau, ist das vielleicht nicht? Und gehen sie wieder durch. Piep, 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 piep. Ich bin eingestiegen, die war immer noch am Piep. Bin nach Hause gefahren. Hexe. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hier übrigens der Dialog zwischen Serki und mir.
Das ist ganz normaler Alltag. Im Hintergrund läuft übrigens die Lomelowu. Mensch, ich mag ihre Vlogs voll gerne. Wir haben schon spät, ich glaube irgendwie so 10:30 oder so. Und ich gehe jetzt ins Bett. Ich wünsche euch eine gute Nacht und bis dann. Tschüss.